Der wird do rasten. Mit einer Abschrägung. Oder gelangt des? Hat die irgend dabei? Net, gell? Natürlich net. Ja, gib ihm. Wird schon langsam. Nimmt schon langsam Form an. 5, ho. Gelangt die schon 5? Ich glaub net, oder? Ich glaub, dass ich e bissel höher muss. Für mein Vorhaben. Wer is über do? Bist du fertig? Her mit Zeit, Wobei, von de Ziegel her, kann mer ausgehe, ha? Zumindest vom Verein hoch. Wobei, über die lange Seiten wird's kreizlig, mein ich. Wahrscheinlich heißt's bald wieder Schlammtaucher. Und den Dreck ausgegraben. Damit du wieder Ziegel brennen kannst. Aber wir müssen, ja, pass auf, wenn da der Durchgang is. Auf der anderen Seite einen zweiten auch ziehen. Oh Gott. Die muss da wieder rausgegraben. Denk dran, da is die Ziegelmauer und da kommt dann, je nachdem, wo wir auswählen. Damit das Zimmer anders ausschaut. Nicht das? Ja gut, sehen wir schon, wie du das machst. Ja, da war die Grundmauer. So, hier is auch fertig. So, jetzt hab ich noch über 460. Ich glaub, das langt da. Also Bedrock krieg ich gut zum, gell? Mangelt auch nimmer. Und da drum, so, und da drum. Meinen Traktor, den krallen wir schon noch. Also wenn du en Bunker baust, dann is es besser, als wenn du e Mine baust. Fetter Wurm. Durchrattern. Aber aa do dahinter muss jetzt ausgegraben werden. Aber wir könnten do eventuell noch e bissel owwigeh, oder? Wenn du zwo, drei Treppen owwi dust, dann mach ich des geschickter. Heb die e bissel op. Und der Stein, der reicht, erstaunlicherweise. Beim Boden hab ich mehr braucht. Kommt mir so vor. Aber die Frage der Fragen, nach drum, gell? Wie weit geht's do uff? Fünfe bisher. Jetzt, wenn du uff simme gehst, is simme gut. Und do in der Mitte, brauch ich Mitte. Für mein Vorhaben. Wart emol. Die misst aus, die Mitte. Net wie im Bau. Do blätter ich do mit. Moment. Der fix. Blätter do mit. Blätter dann aus die Mitte. Freunde, Bossfight, wie immer halt. Hey, das is genau die Mitte vom Raum. Ausgemessen wie e Profi. Aber wie gesagt, ich mach nur zwei Reihen. Ich glaub, dann is besser. Der sollt aber gepflegt rundum rattern. Und dann sehn mer schon. Wenn du mehr möchtest, dann machen mer mehr. Moment, zu weit. Do mi. Hey, mit dem Ziegel noch. Da kommt's ans Ziel. Aber bumm, flott geht's, oder? Ich mein, in Bronzehandschuh, wo geht das? Wart emol. Bissel zu flott gewesen. Da muss ich hin. Aber dann hau ich jetzt. Zwei Reihn drauf, oder? Oder direkt drei? Scheiße, der noch mal rumrottern. Mach drei. Im Fall der Fälle bist du gleich drüben. Geht das? Geht doch zackig. So, drumherum bin ich. Und der Blödsinn da, der sollt eigentlich weg. Der bin ich eh weg. Der schaut drunten aus, hat die brav. Ja, pass auf, du brauchst irgendwo mal en Bogen, gell? Wobei, wart einmal. Wir wollten doch bis oben gehen. Bedeutet, da kommt der Boden rein. Geht das? Und dann gehen wir zwei, drei Treppen runter. Du, sag mal, hat da passende Treppchen, die da reinpassen? Wie schaut denn aus? Kriegt er die Treppen? Ich glaub, das dunkle Holz macht sich gut erinnert. Corrupted Stone Wall. Oder möchtest du Obsidian-Treppen? Obsidian Floor. Iron Floor. Ich glaub, den werden wir da drinnen benutzen, oder? Höchstwahrscheinlich. Wobei, wo mal? Provisorisch. Die Steintreppen. Alter, da geht's mir dann. Die Frage, sind zwar gut. Oder sind drei besser? Wobei, drei Treppen, ich glaub, das ist gut. Wirst sehen. Ah, die Kacke da, die fällt mir ein bissel auf. Ja gut, der Rotz da, der muss noch weg, gell? Der hat noch buddeln wie ein Depperter. Aber wir waren ja da drum. Bei den Ziegel. Wo sagst denn du, bist du fertig? Aber er liegt noch. Hat er dann? Dann rupf ich das weg. Balla, drei Hosammer. Pokémon, eineprügeln. Also, Eddie, hat mich überdroschen. Dieser Depp. Er ist genauso brutal wie mein Papagei. Aber jetzt komm ich da nimmer uff. Was soll der Geiz? Wegpusten, haben wir gesagt. Hört das? Was macht da die Groberei? Du, der Schlamassel, logisch, auch du hast. Was sagt nicht die Vieh? Dann kommt der Bagger. Die Maße stimmen. Weg damit. Also, meine grad die dumme Deppert. Und wie schaut's aus? 7 Ho? Oder 8 Ho, haben wir gesagt. Ich glaub, das ist besser. Hey, Traktor, schau da, bist du fertig? Denn wir wollten zubauen. Damit da was geht auf der Baustelle. Aber und musst du wissen, wenn du schnell auf der Baustelle bist, mehr verdienen du trotzdem nix. Die meisten kriegen grad mehrere Aufgaben, wenn du schnell bist. Bei der Tor zu. Da Obsidian. Ja, jetzt aber. Jetzt wird der Überblick schon besser. Pass auf, Mann. Ich dät mal sagen, wer hat denn da hinten? Aber, oh Gott, der wird net gelangen. Was hab ich noch? Zwei Seiten, oder? Zwei Seiten mit jeweils drei Reihen. Ja, die Seite wird mir noch gelangen. Aber dann krieg ich die Krise. Also, Buam, wohl oder übel, muss ich Dreck schippen gehen. Die verballert die noch. Die Letten ihrer Art. Ja gut, haut uff Ziegel. Geht nix mehr. Ja gut, a Reih weniger, gell? Jetzt gelangt. Da sag mal, was soll der Geiz? Und nimmt den Bagger. Hab meinen Krempel, parkt er da mit. Genau, uff en Obsidian. Ja, pass auf, während der da rödelt, flieg ich mich schnell um. Ich spring in den Tümpel und krieg den Dreck raus. Und das Kammerl, hab ich da schon en Plan, wie groß es wird? Weiß ich noch net, oder? Auf jeden Fall, da ist gleich Spielchen. Da gehen wir überall ein bissel runner. Dann geht das schön aus. Was hat denn da noch? Da nix. Okay, Mann, wart einmal. Hat das da passt schon, oder? Passt schon. Und dann nimm ich jetzt was net mit. Den nehmen wir mit. Probieren bloß wie. Die packeln die um.